Wie das aussieht Hier der Weg Ich bin der Marco mit der Evo noch Wenn ich gleich auf die Strasse rutsche, dann sieht das so richtig steig aus, gell? Ich weiß Hier noch nach oben oder so fliegt die Kamera Ja eigentlich schon, aber Hier haben sie dann mal bei dem Rutschstück im Weg Ist da nicht Rutschi? Oh, doch Juhu, Rutschi Rutschi, Rutschi Das ist auch ein Schuh drin Ja So her? Ja, wir gehen da her Oh Mann, der wird steil Juhu Huiiii Huiiii Oh oh Autsch Huiii Huiii Flummi Flummi Die habe ich denn jetzt bloß gemeint mit Flummi Flummi Titsch, Titsch Titsch, Titsch Du meinst Libi? Juhu Titsch, Titsch Geht aber hier Schwierigkeiten, gell? Oh Du musst die ganze Zeit ausprudeln Juhu Libi, wo wirst du? Oh, das hört sie noch Oh, das hört sie noch Ich weiß, wie das mein Huah Hehehe Huah Na toll Ok, der Weg ist noch steil Das ist immer von Panoramaweg Fertig Zit Mit Will ola Oke Dirk fängts schon mal an Na toll Wow Vielleicht greppiere ich ja vor der Hochzeit schon Leider Obwohl das wär lustig Bestattung und Hochzeit in einem. Immer noch rutschig. Ich glaube, irgendeiner schliff hier durch den Boden. Der ist so krack, der Boden. Der ist so matschig. Hört sich bei der Kamera bestimmt so komisch an. Ich glaube, wir haben die ganz schnell mit dem Kugler in der Mitte. Jep. Ich habe jetzt keinen Bock oder so, jetzt Rettrennmittel zu veranstalten. Ich auch nicht, nein. Wagt dich. Das wird doch keiner sehen jetzt. Nein. Ich hol's schon, glaube ich, aus dann. Ja, das mit der direkt frontal nach vorne. Das hat an sich schon scheiße Klang jetzt. Frontal nach vorne. Frontal nach hinten kann ich auch nicht knallen. Ne. Ui. Boah ey, wir brauchen ja lang. Wirklich wie Libi. Titsch, titsch. Titsch, titsch. Titsch, titsch. Okay, einfach mal kleine, wie geil jetzt kleine Libis. Oh. Ich war mal wie in den Mangas, ja? Titsch, titsch. Ja. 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 Dieses Titsch, titsch. Ja. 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 Das ist der erste Teil.